Nàcher tut àlles so wie die Raiwe stòckre. Hàn mr gàr nìt gàchtet. Wàs? Hàn mi gàr nìt gàchtet. Alessio? Wart. Ja, stockt mega. Ich weiss. I'll be there for you. I'll be there for you. Ich soll gleich auch noch Freunde hinzufügen. Nach Freunde suchen. Wie heiße ich? Laura. Bodenstrich. Atari. Wo ist der behinderte Bodenstrich? Weißt du, Hauptsache es lädt immer noch. Wie? Katari? Ja. Laura? Ich finde dich nicht. Frag du mich an. Ich heiße Squixle. Memene, memene, memene. Alter, Alessio, ich habe schon 8 Stunden für Dinge investiert. Hä, heisst du? Ja, so wie auf überall. Auf Insta und so. Squixle. Irgendwie findet sich bei mir nicht. Ja, hallo, hört man mich wieder? Einigermaßen. Ja. Stock ich immer noch? Ja. Hä, aber warum? Ich check das gar nicht. Bei mir ist alles. Ja, bei mir ist eigentlich alles okay. Ja, jetzt geht's grad wieder. Ja, ich muss einfach, glaube ich, ein bisschen lauter reden. Aber okay, das bin ich mir gewohnt, ich bin Chink. Ja, du musst auch Leute reden. Gott. Das mache ich zu. Dann das mache ich auch zu. Dann gehe ich in den Forest rein. Piss dich. Piss dich. Piss dich! Okay, Multiplayer, Laura? Host Game. Ich glaube, ja. Ja, hallo zu meinem Stream, ja genau. Herzlich willkommen zu meinem Stream. Ich bin nicht mega nett zu euch. Ich weiß nicht, warum. Bitte sind ruhig, ich muss da meine Anmoderation machen. Hallo Können mich auch abonnieren. Fick dich. Mach noch einmal Werbung und ich kick dich. Was? Du stockst so, ich höre dich nicht. Was hast du gesagt? Fick dich. Mach noch einmal Werbung und ich kick dich. Ist komisch, ich stocke nur im TS, im Stream hört man mich hure gut. Ich bin jetzt auch nicht da reingekommen. Ja gut, du stockst auch hure. Ich? Mhm. Ja. Und du auch, Laura. Ja, Laura ist halt Zwetschge. Du bist auch Zwetschge. Danke. Bitte. Hat sie zum The Forest Spielen eingeladen? Eben, also. Erstmal. Hallo und herzlich willkommen zu meinem Stream, bla bla bla, das kennen ihr bestimmt alles schon. Heute mit Leon. Und der Scott hätte ja eigentlich auch sollen kommen, aber der ist einfach zu blöd. Und die Laura kommt dann auch noch dazu. Das freut mich am meisten. Und genau, dann gehen wir heute in Höhlen und so. Und es wird auf jeden Fall lustig, weil ich und Laura sind miteinander und der Leon. Das ist eine ganz gute Kombi. Von dem her, ja. Schick mal Einladung. Habe ich dir ja. You little bitch. Ja, musst du nochmal. Anti. Die verfickte Musik. User joined your channel. Ah. Ah. Hallo? Hoi. Hallo Scott, sexy boy. Ich tue dich gerade auch nicht einladen, Scott. Also eben, ich komme erst später dazu. Ja, ist schon gut. Scott? Scott! Ja. Hast du The Forest? Ja. Gut, dann start's und ich lade dich ein. Nein. Nachher wieder also go essen. Nach einer Weile. Nach einer Weile, gutes Deutsch. Ja, Hauptsache es sind vier, haben es angenommen. Oh! Alessio! Hoffentlich bin ich wieder schwarz. Was? 11 Abonnenten! Ja, sicher. Ja, ich habe das heute gesehen. Ja, ich habe dich mit drei verschiedenen Kanälen abonniert, Alice. Nein, stimmt nicht. Ich habe mit 11 verschiedenen Joas, Kanälen. du fragst, wie lange geht's noch und der Stream hat erst gerade angefangen. Bist du blöd? Also wir streamen sicher bis am. Also 10 wird's bestimmt. 10 Ja, wird's 10. bestimmt, es wird auch vielleicht länger. Mach einfach zwei. Also jetzt, ich bin der Forest, was mache ich jetzt da? Heiga. Ich habe dir eine Einladung geschickt und die musst du jetzt annehmen. Hey Dennis! Ist auch da. Weißt du, Dennis? Zu der Bruder von der Edu. Eigentlich könnte ich Kommentare in dieser Zeit vorlesen. Alter. Ah, ja. Was genau, Laura könnte in dieser Zeit vom Kommentar vorlesen. Und was ich noch wollte fragen ist, der Wolle ist ja Admin auf meinem Kanal. In der Zeit, also wenn nachher, ja, aber wenn nachher du mit mir mitspielst, ob der Wolle könnte auf den Chat schauen und so Sachen, die unnötig sind, löschen. Und genau, einfach so ein bisschen aufpassen. Wäre cool. Also einfach so perverse Sachen löschen. Nein, einfach so Sachen, die echt unnötig sind. Alter, der, Kannst du wieder schicken? Habe ich nicht bekommen. Oh, du dumme Sau. Ah, Oder ich bin du musst Shift und Tab oder so gleichzeitig drücken. FT. Egal. Edgar, what the fuck? Oder Control und Tab. Wolltest du Weiss rausgehen, nicht. Edgar? Nein, du gehst auf mein Bett. I love you, Edgar. Ah, der Edgar. Der Edgar ist so ein Süßer. Amore. Ich weiss, ist schon meine Katze. Amore. So schlecht nicht. Sorry, aber Diego ist hässlicher. Nein. Doch. Mal. Mm. Ja. Ich hoffe, ich bringe euch einfach nachher um. Es ist mein Channel, es ist mein Stream. Da wird gemacht, was ich sage, und sonst könnt ihr einfach pissen. Nein, Spaß. Ich hab richtig hart verloren. Ja, du verlierst immer in deinem Leben. Alter, komm doch mal. Das ist echt ein Black Screen praktisch. Ja, also ich möchte jetzt meine Streamer nicht, meine Zuschauer nicht viel länger warten lassen, weil Deine Stream. Weiss Gott. Alter, ich mache jetzt Softpause, Mann. Hallihallo. Aber was? Ich bin wieder ein sexy Steve. Wenn ihr Eben, ich glaube, du hast vorher nicht gehört. Schwänze Kannst du schnell ruhig in bleiben? eurem Mund habt. Was? Abonniert Alessia. Aber nochmal, ich kann irgendwie nicht reinkommen wegen irgendeinem Grund. Voll assi. Wolle, was ich dich am will, hey, sind schnell ruhig bitte. Was ich dich am will fragen ist, du bist ja Admin und wenn nachher die Laura mitspielt und so, ob du mir einfach ein bisschen auf den Jetzt Chat. soll's gehen, jetzt soll's Scott, gehen. du Schlampe, hey, bleib ruhig. Genau. Wolle, du bist ja Admin in meinem Channel und wenn wir nachher streamen, die Laura auch, Kanal. wenn wir nachher spielen, genau auf meinem Kanal, und ob du mir einfach so ein bisschen auf den Chat aufpasst und Zeug, die unnötig sind, löschst. Danke. Alessio, Ich höre dich. Ich höre dich nicht mehr, Alessia. Was? Alessio, ich muss da. Fick dich und ich warte die ganze Zeit auf dich. Scott, du bist ein Opfer. Sorry, tschüss. Gang aus dem TS bitte, danke. User disconnected from your channel. Michi! Michi, Michi sagt Bonjour. Michi, schreib noch am Linus, er soll auch kommen. Und am Döme und allen, die du kennst, Lass Michi. einfach alle Kollegen nicht. Genau. Und sie sollen mich alle abonnieren. Und also dazu, dass ich geile Softpause 3. Hör auf, sonst muss ich dich leider rauswerfen. Ja. Okay, Michi, mach du das. Du ladest alle ein. Boah, ich schwöre, was hängt jetzt drin bei dem. Echt super. Ich fange einfach da ein bisschen an jagen und so. Ja, warte aber noch mit, bitte, wenn du grosse Sachen anfängst. Ich tue nur so ein bisschen jagen und so, weißt du, dass man. Ja, vielleicht ein bisschen die Leute updaten, was alles heute passiert. Genau, das könntest du machen, Lara. Sie hören dich ja eh. Also, ich bin auf so einen anderen Inselteil gegangen und haben dort so ein Dörfli entdeckt und haben dort jetzt bei uns ein Häuschen gebaut. Und der Leon hat einen Meilenstein in seiner Karriere erreicht. Er hat das Leon gebracht. Ich auch. Genau. Und heute muss ich sagen, Hat's läuft. noch, ich muss schnell etwas essen. Und ich bin schwarz. Hate Ja. me Weiss. oder love Ich me, nicht mehr. Aber ich bin schwarz. Ich bin heute zwei, dreimal gestorben, wo wir allein gespielt haben. Und wo ich gespawnt bin, ich bin immer ein Schwarzer gsi. Was natürlich nicht, Als ob. es ist nicht, Was man noch erwähnen muss, wir haben heute, also sie, also der Leon und der Alexa, haben heute zwei Vagina-Monster gekriegt und eins drei, Himmelmonster. drei, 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 Drei. drei Vagina-Monster, drei. Okay, es sind sogar drei gewesen. Das eine Himmelmonster, also das ist die männliche Version, wir haben herausgefunden, dass es auch männliche Monster gibt. Und die sind dreimal so gut. Nein, ich meine es nicht rassistisch wegen dem Schwarzen, aber ich finde es einfach komisch. Vom Spiel, ich bin die ganze Ja, Zeit, wo ich Mexikaner sind es auch schon gewesen. Mexikaner sind wir auch schon gewesen. Wir sind da ein Multikulti. Aber ich finde es ein bisschen gegen Frauen, es sind einfach keine Frauen. Vielleicht, ja, es geht halt auch um das der Sohn. Ja, das stimmt schon. Aber mir glaubt es eigentlich nicht, weil wir einfach geil sind. Und die Laura als, gut, sie ist eine Frau, sie ist nicht so eine typische Frau, die Laura zum Glück. Aber sie Danke. findet, ich liebe dich. Aber die Laura findet das Spiel auch geil. Und das ist mega. Also sie hat sich jetzt zum Glück auch geholt. Wir haben es geschafft, ich und der Leon zu überreden. Und Ja, ich habe genug Geld. sie ist Ja, Rich Bitch. wegen Geldpfeife. Und jetzt spielen wir nachher dann vielleicht mit Scott. Vielleicht. Ja, wenn er kommt. Alice, da ist noch das Fleisch für dich. Ah, Komm danke. schnell. Boah, voraussichtlich geht's in Ey, nur zeig noch dich 5 einmal im Minuten. Stream. Zeig dich einmal im Stream. Ich könnte mich anschauen. Ich bin ein normaler Freddy, oder? Wir haben uns geküsst. Du bist nicht so geil. Ey, du bist im Fall aber so ein Ranjit. Du Hure. bist, ja, du bist so ein Ranjit. Ja, aber ich han weisse Hände. Mit so kleinen Brillen und so. Ah ja, und Alle. wir sind heute auch in so eine Höhle gegangen. Oh, ich han Federn. Aber da ist Gib mir sie. gestorben. Genau. Warte, nein, wie viele Federn habe ich? Und da Alessia hat zwei Krokodile und Nein, Alice, ich kann es nicht geben. Ich habe nur 28 Federn. Ja, gib mir sie doch. Nein, Scherz, ich habe zwei. Du Bitch. Ja, nimm doch meine Federn. Und wenn Du hast meine. eine verloren. Ja, dann gib mir sie nachher einfach. Weil ich Ja, bin, sicher gebe ich sie. Ich will eh keinen Bogen, Mann. ich bin hure gut mit Bin Pfeil Bogen. und Bogen. Bogen, ja, das halbste Bildung. Du einbildeter Sack. Hä? Ich kann so ein Ding töten. Ey, was ist so ruhig im Chat? Stellt Fragen oder so, mein Gott. Gell, ich habe auch gedacht, so niemand stellt irgendeine Frage oder so. Ich glaub nicht. Hässli habe ich heute auch gefangen. Fein. Ah ja. Du scheiß Eidechse. Oh, ich habe einen Vogel in der Luft getroffen. Wir haben schon vier Zuschauer. Für einige ist das wenig, aber für mich ist das schon recht viel. Es sind vier Mongos im Stream anschauen. Eben, vier Leute, die mich vielleicht gern Nein, haben. fünf. Es sind fünf. Okay, jemand bin ich. Eben bin ich. Eben bin ich. Dann ist einer der Yannick und einer der Joas. Und einer der Dennis. Ich finde, die beste Der Waffe. Wolle fragt, wie lange das wir Streamen. Keine Ahnung. Es geht schon ein paar Minuten, Ich denke- Stunden. Achtung, da ist fick die Achse, Mann. 10, vielleicht 10 plus. Zwei Der Joas Mondes erklärt, andauern. was die beste Waffe ist. Eben, genau, das habe ich ja erklärt. Also die Axt finde ich sehr gut, aber ich Ja, persönlich, die haben wir in der Höhle gefunden, oder? Hast genau, du jetzt meine? Ah nein, jetzt habe ich. Das ist die schwer und mit der hast du ein bisschen länger zum Schlagen, aber sie ist sehr hart und ich finde natürlich den Bogen mit dem Pfeil und mit dem brennbaren Pfeil sehr gut. Ist sie sehr hart. Alter, du hast mir verfickten Totenkopfschädel an. Ich? Ja. Ich habe einfach eine Rüstung an, aus Toten, aus Knochen. Das sieht urgeil aus. Ja, musst glaub Kann ich 6 oder 7 Knochen und dann noch ein bisschen Stoff und dann hast du so eine Rüstung. Also der Wolle sagt nein, mine ist four. Aha, wie viele Parts? Keine Ahnung, ich mach. Es geht eigentlich so lange, bis wir Timmy gefunden haben. Oh, nein, er heisst Hans Rudi. Und nachher vielleicht fangen wir Der nochmal Sohn. an. Also der Sohn. Der Michi Specksonne. #Specksonne. Kann mir mal erklären, was Specksonne ist? Oh, ich hab sie mir ist runtergeladen. Ist runtergeladen? Dann komm, spawn der. Warte. Komm, go speichern, Leon. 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 Druck, Warte, ich hab mir jetzt auch eine Knochenrüstung gemacht. druck noch nicht, Laura. Wir kommen, gell? Warte, ich muss noch speichern. Ja, ich auch. I'll be there for you. Hör auf Ich singen. kann nicht singen, das gehört jetzt alles. Ja, nein, sonst wird mein Stream grad gelöscht von YouTube. Wegen Körperverletzung. Zu guter Gesang. Jo. Hast du gespeichert? Ja. Gut. Es hat ja Urverzögerung im Hintergrund. Warte, ich schicke nochmal einfach Ah. der. Wo ist der K11, K12 Chat? Warte, ich schicke nochmal einfach. Der Schöckel hat mich gefragt. Entschuldigung. Wie mein Channel heisst. Darum schicke ich es Also einfach noch. sechs Zuschauer. Karma. Alessias Also Karma. Vier andere Zuschauer. Okay. Da Laura und Squixel. Ja, irgendwie ist mir gerade der Bildschirm schwarz. Warte mal, ist am Laden. Ja, muss ich noch warten. Ich glaube, ich kann. Oh mein Gott, Alter, ich Telefon jetzt noch wieder ein paar Minuten. Das wird so lustig und ich darf nicht schreien. Ja, ich auch nicht, es kommt gut. Ich schon. Wer ist dafür, dass wir morgen am Morgen einen Stream machen? Soll im Chat rein spammen. Multiplayer. #Karma, ja. Du musst die Einladung annehmen, die ich dir geschickt habe. Ich kann morgen Morgen nicht ganz weg. Geht erst am Mittag. Nein, Aber du musst noch mit der Logo laufen. ich muss mit der Logo laufen, dann muss ich noch packen, dann muss ich Hast du morgen irgendwie laufen. keine Anfrage bekommen? Nein, ich muss nicht. Gut, ich schicke dir nochmal eine. Ja, Alicia schreibt dann. Aber ey, ich komme am Sonntag daheim und am Sonntagabend wird gestreamt. Ey, richtig lang. Richtig, richtig. Nein, ich muss dann am Montag Oh. go arbeiten. Oh fuck. Wir machen so vom 6 bis um 10 Uhr oder so. Was denkst du, wann hast du mehr Abos als ich? Also ich habe an 3 Tagen 11 Abonnenten gemacht. Also, Janik, ich bin Konkurrenz. Aber du weißt schon, Ja, es sind halt meine Kollegen, aber bei ihm sind halt auch hure viele Kollegen und Klassenkameraden. es sind null Kollegen und Klassenkameraden. Bei mir? Ja, ich weiß. Egal. Beim Janik wahrscheinlich auch. Ja. Wobei der Wolftiger ist vielleicht kein Kollege. Nein, der Wolftiger ist kein Kollege, das war ein Deutscher gewesen, den kenne ich nicht. Aber ich weiß nicht, ob er abonniert hat, aber ich glaube schon. Ich glaube auch. Wo ist die Laura? Laden Da hinten kannst du dann dein Ding füllen, Leon. Deine Pfanne. Schon. Mhm. Das Hey, Wasser. bin ich jetzt drinnen? Oh, ich kann wieder Fisch fangen. Nein. Warte schnell. Bin ich nicht drinnen? Nein, du bist noch nicht da. Ja, du wirst sowieso bei Ja, einem okay, sag Flugzeug dir mal, wo es spawnen. ist. Ah, du wirst schon beim Flugzeug spawnen. Warte. Ich komme zu dir, Laura. Leon, bleib du da und schau ein bisschen. Ich kann die Laura holen. Du weißt, im Endeffekt, ich freue mich schon, wenn wir ein paar Leute beim Streamen zuschauen. Von dem her, Abos kommen, aber es ist jetzt nicht das Wichtigste. Das Wichtigste ist, dass ich die. Ah, got that bitch. Laura, ich komme gerade, da hat so einen Pimmelberger. Wir sind immer noch am Latzen. Hast du eine gute Internetverbindung? Schon, aber wir sind erst stecken geblieben. Ah, das kommt schon. Wolle, das kommt schon. Aber ich weiß gar nicht, ob ich jetzt bei euch bin. Nein, du bist am Flugzeug, weil du musst schon Ja, aber ich zuerst. meine, ob ich mit euch verbunden bin. Ja, solltest eigentlich schon, weil du hast die Einladung angenommen und ich habe dich auch gesehen in der Liste. Ah, okay. Wo? Ich höre da. Okay, kann ich nur um Jahre handeln. Du, ich habe eh gerade ein bisschen Problem da oben. Ah, okay. Ah, weißt du, ich bin noch am Anfang. Ja, ich weiß. Durch. Willst du den Film anschauen? Nein. Dann drück einfach Space. Ja, und sag Na, du kleine Bitch, Mann. Fuck, wo ist ein Bär? #Specksonne! Genau. Hast du am Linus geschrieben, Michi? Ja, der. Nein, ich hätte hier einen Has gehabt, Mann. Ist das ein Scheiß? Ja, Laura! Ich kann Has. Alessio, von Echt wegen, Mann, nicht? ich kann keinen Has Ja. fangen. Fang zuerst mal einen Has. Aber ich hä? dich nicht. Es ist Ich habe schon, weißt du, wie viele Hasen gefangen? Ah, okay. Ja, mit dem Bogen, Mann. Nein, ich habe auch schon mit dem Speer. Bleib ruhig. Nimm alles im Flugzeug, was du nehmen kannst, Laura, und dann komm raus zu mir. Ich behalte den verdammten Has. Ah nein, ich behalte seine Trophäe. Siehst du mich? Ja, Und seh dich, ich bin nur die Sachen am Suchen. Ja. Sie sind hinten im WC und an dieser Mauer. Und Medizin. Ja, Medizin unbedingt. Du hast heute gesehen, was passiert, wenn man keine hat. Ich glaube, also bei mir ist eben nicht so, geht eben nicht alles so schnell, weil ich habe keinen Gaming-Laptop. Ja. Ja, Ja, aber bei mir sonst musst du die Grafik ein bisschen runterstellen. Oh. Wo bist du? You little. Nein. Ja, so die verfickte. Nein, das ist so. Jo, genau, bist du Spider-Man oder wie haben wir's? Okay, Leon, es wäre gut, wenn du langsam Auto ankommst. Will. Pimmelberger Invasion. Ich kann nicht kommen. Ja, ich schaff's, ich kann's, ich glaube, ich schaff's. Du Dreck. Das mit dem Im Menü abstellen. Ja. Nein. Ja, wenn du reinkommst, hast du so ein Fenster. Welches Video wollen? Wahrscheinlich hast du auf High, High ist das Gehör. Mach auf. High habe ich. Ja, ich habe Medium. Leck dir ein BH an. Das ist. Oh. Alessio. Hast du. Was? 1280 mal 720. Nein, ich habe 1090 mal 1080 oder so, irgendetwas. Ich habe 1020 mal 1080. Oh mein Gott. Oh mein Gott, ich bin fast am Sterben. Was hast du für eine Grafik? Hä? Mega scheiße. 800 mal. Scheiße, Leon, komm, ich bin gestorben. Was? Wo bist du? Da draußen, aber ja, aber dort hat es hure viel Pimmelberger. Oh scheiße, ich kann ja keine Waffen nehmen. Doch, du hast die Axt. In dieser Frau steckt sie. Ja, aber bist du schon am Flugzeug runter? Nein, noch nicht, ich bin noch oben. Eben, ja gut, dann hol die Axt, hol jetzt gerade die Axt, die ist das Wichtigste. Ich muss noch ins WC Sachen holen, hallo. Und Leon, komm. Oh, jetzt muss ich ernsthaft dort überall laufen. Ja, Mann, ich bin schon bei der Hälfte. Kilometer. Ja, nein, ich bin jetzt gestorben, komm. Ich habe jetzt eh gedruckt. Ja, ich bin gerade in meinen Backpack holen. Hoi, Laura. Warte, ich kann schauen, wie du aussiehst. Wie sehe ich aus? Okay. Hey, du kannst das abgekochte Wasser gar nicht speichern. Bei dir aufnehmen. Hey, du bist wieder der Mexikaner mit Brille. Oh Gott. Ich auch. Was heißt an dem schlimm? Das ist der beste Mann. Gell? Alk! Jo. Irgendwelche Sachen. Chat ist hure ruhig. Hast du die Axt vorne? Darf ich noch? Ja, habe ich. Gut. Komm. Der Hase ist meine verfickte Trophäe, Mann. Warte schnell, ich gehe da. Darf ich da schnell raus, bitte? Kannst du schnell ein bisschen weg? Alter, ich habe so viel verficktes Fleisch. Du bist immer noch zu fett. Danke. Ich habe gehört, wir können mal so ein Ding bauen, um das Fleisch vertrocknen lassen. Ja, habe ich auch gehört. Wie heisst die? Food and Water? Himmelberger noch da unten? Drying Pack. Ja, ich habe meinen Bag wieder. So, komm mit mir mit. Bist du? Da, hinter dir. Wo? Ah. Okay. Geh du voraus. Hä, wo bist du? Scheiße. Ah, warte, ich kann dich nicht. Du kannst ja mit meinem Namen auf hinten anrennen. Ja, kannst eben nicht. Also gehen wir jetzt zu der anderen Insel da. Zweite Hütte. Warte schon. Schnell, oh, ins Wasser, schnell, schnell. Bist du auch im Wasser, Laura? Ja. Komm zu mir. Siehst du mich? Nein. Da am Rand, rechts von dir. Schwimm mir einfach hinein an. Ey, ciao Linus, alles fit im Schritt? Ja, bei dir? Immer noch hinter mir, Laura? Keine Ahnung. Ja. Nein. Ah, ja. Darf ich zu dem Gallen? Standing Fire. Wie sehe ich eigentlich aus? Ich möchte nachher mal Köpfe. Glenn-like. Ah, also der mit Bart und Ja. Jo. Immerhin, ich habe ein blaues Hemd. Oh, ich kann kalt. Ich kann kalt. Ich auch, schnell. An der Tür. Ja, da oben, siehst du? Tu einfach rennen. Spinne. Ey, Schöckel, ciao. Spider. Stöckel da. Ja, im Chat. Ah. Ich bin stolz auf dich, Schöckel. Tun mich alle abonnieren, die noch nicht gemacht haben. Aber Hurti. Aber hurtig geschwind, sonst rast ich grad aus. Nein, Linus, du bist kein Fraiche. Komm schnell da rein, Laura. Kommen in meine heilige Hütte. Laura? Schau, siehst du das verfickte Häsli da? Siehst du es? Oh, hey. Oh. Weh, du bist ein Mann. Ich sehe ja eigentlich genau gleich aus. Mir? Oh, eigentlich so. Ich sehe wie so Brüder aus. Sind wir auch? Stopp, hör auf, Haben einfach Lanzi. verschiedene Hemden an und ein bisschen verschiedene Frisuren, aber mehr nicht. Ey! Aber Alessio, siehst du den Hase da? Ja. Das ist meine Beute. Oh, ich habe nichts. Gang mal in meinen Stream und schau alles an, was ich für Fleisch habe und so. Und dann schau mal, ob du immer noch bluffen willst. Wer? Ey, ich hab gar keinen Platz mehr für Fleisch. Ich kann alles voll. Ja, schön für euch. Ich kann sogar noch Rabbit-Fell. Ich habe gar nichts. Willst du etwas, Laura? Oh, soll ich Feuer da raus? Nein! Ich kann nicht raus, Mann! Dann speichern da. Gell? Dann speichern. Immer Ich speichern. brenne nicht mehr, ich brenne nicht mehr, ich brenne nicht mehr. Schon lange nicht mehr. Ich habe das nicht gewusst. Wer ist PA? Wer? Irgendjemand PA Tag wohl geschrieben. Ist bestimmt der Patrick. 4 Zuschauer. PA. Patrick Arthur. Ey, tu mich abonnieren, Mann. Ihr Das Pisser. ist der Patrick Arthur wahrscheinlich. Ja, ich weiß. Schon in Hasler, ich gehe jetzt weg. Ja gut, tschüss. Jungs und Mädels gehen wir pennen. Jupp. Also mal die. Ah nein, wir können noch nicht pennen. Wir sind noch nicht müde. Was ist das für ein Behinderte? Nein, ich kann auch noch nicht. Achtung, da hinten hat es nachher auch noch ein Feuerli, gell? Ja, das Feuerli da. Oh, das brennt auch So noch. etwas. Das fucking Feuerli brennt noch. Danke. Du heisst ja auch nur Laura. Ich habe mir jetzt eine Dächter geklaut. Okay. Ich habe Laura. Nein, das war meine Beute gewesen, Mann. Hast du sie gegessen? Bleib ruhig. Ich brauche auch etwas. Nein, ich habe es nicht gegessen. Du musst sie aufhängen, dort draussen. Wow, dort draussen tut sie dinkeln. Nein, ich habe es nicht durchgegamet, aber ich habe es gesehen in anderen Livestreams. Von dem her, ja, was in The Forest passiert. Ich kenne das Ende von The Forest. Schau da, das Fleisch auf dem Ding. Was? Ein E und ein... Laura, da, auf dem Feuer hat es Essen. Warte noch, es ist noch Ah, nicht das durch. darf ich nehmen. Ja, das Ja, aber kannst du darf nehmen. ich das nehmen? Iss einfach, Ja. solange es hat. Ja, ich bin gut Das im ist Jagen unser und Alessio auch. Ich bin gut im Jagen, sonst haben wir immer noch Menschenfleisch. Können wir auch essen, weißt du. Ja, ich habe noch zwei Beine. Ich habe Nicht falsch verstanden. zwei Beine, zwei Arme. Okay, aber ich bin jetzt voll leer. Ja, dann ich nehm's. Ich brauche nachher verdünntes Fleisch. Abholzen. Warte, ich komme mit. Nie allein Ich kann raus. auch schon weiss. Ich kann schon 10 Sticks. Einmal allein raus. Gar nicht. Also, Laura, bei dir wäre es nicht empfehlenswert, du allein rausgehen. Und vor allem, also mal allein raus Ja, kannst ich du bin schon, aber grad da, ich ich bin grad da rundum. Ja, nicht zu weit weg, weil sonst Eben gar nicht, auch nicht. muss man dich suchen. Es klingt so, als ob sie ein kleines Mädchen ist. Ja, aber Laura kann nicht Jo, das hat mega viel gegeben. Da die Blaubeere. Meine. Hast du nicht gemerkt, Was? Laura? Nein. Was? Nicht? Was? Hast du mir geholfen oder was? Nein, nein. Was? Warte schnell. Wo bist denn du? Keine Ahnung. Ah, da, ich. Oh, ich bin noch in dem Baum da. Komm mal zu euch. Lumpen! Ah, Oh, ich muss mich schnell aufwärmen. Ich auch. Komm mit, Laura, wir müssen uns aufwärmen. voll, oder das hab ich gar nicht gedacht. Das Beere. Hey. Meine. Alter, komm hör auf, schnurren wie ein Mongo. Gang dich aufwärmen. Has! Oh, Scheiße. Da rein. Der Backzimmer weg. Ich habe dich schon zum zweiten Mal mit einem Stein beworfen, Laura. Oh! Ja. Nein, das habe ich gar nicht gemerkt. Als ob du das nicht gemerkt hast. Nein, das merke ich nicht. Er schreit dann immer so, oh! Komm, wärm dich auf. Es dauert ja verdammt lang, bis das dort ist. Jetzt können wir schlafen. Ich noch Ah, nicht. nein, immer noch nicht. Ich noch nicht, ich kann noch nicht. Nein, ich kann auch noch nicht. Oh mein Gott, ein Stein. Mein Leben hat wieder einen Sinn. Boah, ich schwöre, ich habe gerade gedacht, das sei jetzt ein verficktes Warte, Krokodil. ksch, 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 ksch. Warte, ich nehme ihn. Ich habe Wenn aber jetzt Angst vor Krokodilen. Hey, sind wir rausgegangen? Ja, Was kann machen? ein bisschen gehen jagen. Wahrscheinlich bin ich noch in Pause mit ihm. Ich hab dann gar nicht noch ein paar Sticks geholt. Falls irgendwelche Himmelberge kommen, Schrei. weil ich bin so scheiße bewaffnet. Warte, ich komme Nein. einfach grad zu dir. Wow. Chat ist Ich hab ruhig. die wenigstens Blätter. Da hat's. Oh mein Gott! Jol! Jol, genau. Jol. Alter, komm mal da hin, schau mal am Boden, wie viele Sticks. Das ist ein einziger verfickter Stecker Hier? gewesen. Komm zu mir, ich Warte hab keinen schnell. Platz mehr. Laura, komm da. Ja, das habe ich vorher auch gehabt, das habe ich auch gehabt. So ein mega langer gewesen. Achtung, ich höre Monster. Also, Pimmelberger. Schon. Dort oben am Hügel. Sehen das Licht? Jo. Komm, ins Haus. Oh. Ja, kommen wir die Schule, Junge. Schnell, schnell. Wieso haben wir drei Häuser? Ah, dort hinten war das Krokodil gewesen. Egal. Häuser sind nie schlecht. Also komm, mach die Türe zu. Okay, können wir schlafen? Ja, ich kann schlafen. Ich auch. Laura, komm geh schlafen. Wir kuscheln uns alle aneinander, damit wir schön warm haben. Okay, ich gehe jetzt pennen. Nein, ich will schon speichern. Nein, speichern kannst du am Morgen. Ja, aber es geht doch zusammen. Warum geht der zusammen? Es ist ein Weg. Ich Scheissdreck. mache uns mal eins, wo man länger drin kann. Ja. Und ich gehe jetzt jagen. Kommst du mit, Laura? Ja, gang go jagen. Okay, ich probiere es mal. Mit Du meiner machst da das Bett. Scheiß Axt. Hast du keinen Speer? Nein, eben, ich muss schauen. Warte ob schon, ich warte einen schon. kann machen. Ich geb dir einen. Nein, ich kann gar nicht. Ich habe ein paar Blätter und. Da nimm, Thank you. Please. Aber ich muss mal noch in ein Dörfli gehen wegen mir, weil ich habe keine Kleider. Ja. Das kommt schon noch. Kleider hat's überall. Ich kann eben keine, ich kann mir nichts zum Anzünden machen. Also ich brauche sieben Bäume. Ich bin mal am Holz hacken. Ja, wir sind selber auf den Namen Pimmelberger gekommen, weil, keine Ahnung, ich habe den mal gehört, das wo. Und das sind halt so voll die Geschwüre, die Wir sind auch, Kannibalen. Das ist lustiger. Der Alessio ist auch selber auf den Vagina-Monster-Namen gekommen. Nein, der hat's schon, der hat's schon. Wirklich? Ja. Wer hat die Vagina-Monster genannt? Keine Ahnung. Aber es Jo, stimmt. Ich sag mega, wie ich bin. Also schau, Laura, das kannst du für dich nehmen, drück E, dann hast du das Fell von ihm und sein Fleisch. Okay, danke. Bitte. Hoffentlich sehen wir nochmal ein Bambi. Squirrel! Tun schnell jeden einen Baum fällen. Was mir auch. Nein, Laura, tun du nur einen Baum fällen. Aber ich bin nicht auf der anderen Seite. Das hat gerade ein Reh. Egal, mach ich selber schnell. Schon hat es ein Reh. Beweg dich nicht, ich komme. Ich hätte seinen Speer abgeschlagen. Schaffst nicht. Nein, schaffst du wirklich nicht. Probiert. Also da hinten ist die Höhle. Warte schnell. Du Drecks Bambi, du hast noch meinen Pfeil in dir drin. Der wollte dich. Oh mein Gott! Laura, komm zu mir, komm zu mir, komm zu mir, komm zu mir. Ich habe eine ganze Horde gesehen. Wo? Pimmelberger, komm mit. Pimmelberger? Ja. Soll ich auch kommen? Nein, wir gehen ins Wasser. Das sind viel zu viel. Ey, aber mach keinen Scheiß, Bruder. Und sonst musst du Ich es will noch. go wiederbeleben. Ich kann jetzt sogar mein Bambi wegrennen lassen wegen denen. Einfach, ich bin Ja, mit egal, dem können noch ein bisschen Menschenfleisch mitbringen. Ja, Alessio, wo bist du? Ah, da. Bleib du im Wasser, genau, bleib du im Wasser. So kann dir nichts passieren. Ich und Leon gehen sie go jagen. Wer? Wir Da zwei. kann ich gar nicht Bäume fällen. Ja. Nein, hinten hat es noch einen Baumstamm. Du musst nur noch den nehmen. Dann gehe ich Wo, halt. Alessio, soll ich kommen? Ja. Was sind die Bäumstämme? Für das Bett. Aber warte schnell, Alessio, ich bin gerade unter dir. Jetzt hat es gerade ein bisschen gelaggt bei mir. Bringt Block eigentlich etwas? Warte schnell. Okay, ist fertig. Ist es fertig das Haus? Ah ja. Ja. Gut. Merci. Wo sind denn die? Ich sehe sie nicht mehr, sie sind, glaube ich, wieder Pimmelberger? gegangen. Aber es sind die Blauen gewesen, Kannibalen, die, die dich Ja, wirklich was soll ich aufessen. jetzt in dieser Zeit machen? Kommt zu euch. Ja, ich warte auf dich. Ich beobachte dich. Was die Blauen sind Kannibalen. Die arbeiten mit den Nein, Geborenen. Nein, die bringen dich einfach um, die Blauen. Warte schon. Aber die arbeiten ja halb zusammen, die sind ja quasi Verbündete. Die Arschwichser. Ich tue noch ein paar Fische fangen, bis Laura. Warte schon, ich muss da. Eine. Zwei. Okay, komm, Laura. Drei. Wo sind wir? Schau da, das Bombe, Alessio. Ich habe nur noch ein Pfeil. Alessio, alle da oben sind wir. Okay, es ist weg. Es rennt zu euch. Ist gerade runtergefallen. Es hat sich verbuggt, ja. Hat jemand Sticks von euch? Ja. Ja. 8. Hat mir jemand einen? Ja. Wo bist du? Kann Wo ich ist wieder. Bambi? Dann, ja, es ist gegangen. Schade. Dann kann ich. Nein. Weißt du, dann kann ich wieder Pfeil machen. Ja, ich biete ihn dir an. Danke. Das hätte ich sollen nehmen. Weißt du, du wärst 10-mal schneller gewesen, wenn du da hinten einfach in ein Gebüsch gefällt hättest. Nein. Da hat's Federn, Federn. Oh, ich gebe dir noch alle meine Federn. Genau. Warte schnell. Ich habe 8 Federn. Da, Alessio. Take Danke. it. Hat Und da niemand hat noch irgendetwas zwei im Chat Sticks. geschrieben? Nein, es ist voll ruhig. Leute kommen. Alessio. Ha? Warte, du musst den Kopf, du musst den Kopf. Alessio, da. Da, Entschuldigung. Danke. Vieh. Hat er mitgenommen. Hallo, stimmt. Ups, Entschuldigung. Habe ich nicht Sie hat wollen. echt noch wieder mal Angst. Ja, ich bin nicht mit euch dort runtergekommen. Ja, ist kein Problem. Die sind aber cool. Wir holen sie Aber so. ich habe zugeschaut. Ja, warten, warten, warten. Du musst warten, bis der Kopf wieder rauskommt. Ah, also ich habe dann von irgendjemandem den Vogel geklaut. Wir brauchen nur den Panzer, das ist am wichtigsten. Das Fleisch kann jemand von euch nehmen. Nehme ich. Gut. Nein, du hast genug. Ja, hättest du nicht genug? Nein. Ich habe den Kopf fast getroffen. Da können wir speichern, Leute. Mach schnell. Schnell Bevor die speichern. Pimmelberger kommen. Mann. Vagina. Wow! Habe ich nicht vorgehabt. Warte, ich kann es reparieren. Ich Ja, habe wenn gar man nicht will. gedruckt gehabt. Ich habe es repariert. Ich schwöre, ich habe von nichts gedruckt gehabt. Du, nein, ist nicht schlimm, das kann passieren. Ich habe es jetzt repariert. Ich sage es dir. Hat jemand von euch viele Lumpen? Nein, eben nicht. Leon? Wenn wir jetzt da runtergehen. Nein, nein, Was? das ist sonst schwierig. Lumpen hast Lumpen. du? Genug Lumpen hast du? Dass mir ein paar geben kannst. Ah, also meinst du Tishi? Ja. Oh. Oh. Oh, Achtung, Kannibalen oder so. Wo? Wo? Ich habe Schrei gehört, dort hinten rennen, sie kommen auf uns zu. Schnell, gehen wir. Ich seh dich versammeln, nicht. Versammeln, versammeln, beim Häusli. Da, komm, Alessia, komm auch noch. Jetzt gehört das auch, oder? Ja. Ich sehe einen. Versteck dich, Laura. Irgendwo. Meine ist tot. Meine auch. Nein. Nice! Ein Hase, ein Hase, ein Hase. Ah, fuck off. Ein Schildkröte. Nein, lassen sie am Leben. Sie ist herzig. Ey, bei mir leckt's auf das Mal grad Hure. Wart schnell bitte. Alessio? Ja. Oh Laura, siehst du es jetzt? Was? Jetzt wird es den ganzen Tag und Nacht. Hey, bei mir nicht. Doch. Ah nein, jetzt nicht mehr. Aber weil Alessio jetzt wieder gekommen ist, vorher schon. Ja, sie leckt's bei mir heute ein bisschen. Ich weiß nicht warum, aber. Nein, du könntest schon eigentlich lassen. Ich mache jetzt das Feuer und dann zünden wir ihn an. Warte, ich kann auch noch einen. Tschüss, Walle. Walle ist gegangen. Vorne. Off. Hast du jetzt mit? Ey, wir haben 4 Zuschauer. Ah, da, ja, da habe ich. Hä? Da habe ich. Wer? Was, wie, wo? Der andere? Ja. Easy. Ja, der darf schon. Ey, wir haben 4 Zuschauer, gell? Cool. Ich finde es so cool, dass Laura mitspielt. Ich weiß nicht warum, es ist einfach so. Ey, aber bei mir leckt es gerade Hure. Irgendwie ist irgendetwas, was meinem PC ein bisschen Mühe gibt. Macht. Ah. Keine Ahnung, ich habe keine Ahnung. Vielleicht ist mein Inventar einfach zu voll. Weil Oh ich, shit, ich muss nicht vergessen. ja, ich kann drauf tun. Ich tue genug Fleisch drauf. Ich tue noch ein bisschen Arm drauf. Und Bein. Ey, ich habe Ja, ich habe ich habe viel 13 Abonnenten. Wie viel? 13. Oh, 13? Ja. Du hast überholst du dann ja nicht. Mhm. Ja, heute überholst du ihn safe noch. Soll ich auf Insta? Warte, Nein. Ich nenne gerade, Ich kann mit. Oh, da hat nochmal ein Schildkröte. Laura? Bring Ah. Oder sie. Alessio? Nein, bring sie nicht um. Habe ich dich Hat geschlagen? mega viel. Hä? Nein, da hat mega viel Schildkröten. Ja, lass sie leben. Sie sind herzig. Oh. Voll Zwei spannend. machen langsam weh. Lass sie leben. Ratsch. Ey, was ist bei mir? Warum lagt's? Siehst du, die Schildkröte ist aber rot. Lol, der Vogel lag gerade verdammt. Ich brenne! Oh, Laura. Ich brenne einfach das Zeug um. Ah, ich hab wieder. Können Jetzt laggt es bei mir aber auch gerade. wir schnell speichern und dann wieder reinkommen ins Spiel? Ja, bei mir laggt es auch gerade ein bisschen. Okay, können wir alle gehen speichern, dann tue ich schnell den Stream abstellen, mach schnell einen Neustart und dann sollte das wieder gehen. Wir haben auch das Spiel verloren. Laura? Und den Stream nicht abschalten. Ja, komm. Doch, ich tue den ganzen PC, Laptop neu starten schnell. Ich habe zum anderen Hütchen rennen. Also für alle, die jetzt nicht gecheckt haben, wir tun schnell alles beenden, aber wir kommen nachher gleich wieder. Also der Livestream geht weiter. Mit denen. Alle speichern. Zuschauern. Mhm. Kann ich schon. Gut, dann stellen wir schnell ab das Ganze. Also ihr nicht, ich tue einfach meinen Laptop abschalten. Wir können reinbleiben. Nein, ihr müsst auch aus dem Spiel rauskommen. Aber ihr könnt im Menü bleiben. Ah. Wir werden uns jetzt schnell nicht hören, weil alles ja zugeht. Ja, Laura. Ja. Jetzt ist nicht mehr Livestream. Ja. Ja. Oh, meine Beine machen Disconnected.